So, komm jetzt, Achtung, aufpassen, Wurzeln. Komm jetzt, Markus, Markus, komm jetzt, bist du gut. Hallo. Guten Tag miteinander. Schön, danke. Herzlich willkommen. Da im Herzen von der Natur. Mein Name ist Thomas Hilpold. Ich habe ein Diplom in Klangtherapie und bin der Kursleiter da von dem Wochenend Naturseminar mit dem Titel Körper, Klang und Kosmos. Es ist für Mein mich Name ist Markus Benz. Ich habe einen Abschluss in musikalischer Kinesiologie. Ja, Markus. Das ist eine ganz Markus. neue Verknüpfung Markus. von zwei Markus, Altbekannten. Markus, jetzt bin ich noch nicht ganz fertig gewesen mit Schwätzen. Gell? Du musst warten. Ja, genau. Du musst einfach warten. Ja, genau. Wenn ich komme, dann kannst du, dann komme ich, genau. Ja, genau. Dann einfach warten, bis sie gut geht. Einfach warten. Ja, genau. Ja, ist gut. Ja. Markus, bist du gut? Ja. Ich muss schwätzen, dann kannst du kommen, dann können wir, genau. Entschuldigung, ja. Das kann passieren, genau. Der Markus, mein werter Weggefährte, er praktiziert unter anderem sogenannte Outdoor-Healings, ja, auch genannt Waldzeremonien. Er macht aber auch ganz konventionelle Festivitäten. Ja, wie Hochzeiten, Geburtstage, einfach immer im Wald. Ja. Genau. Ganz hoch im Trend, gell, Markus, sind bei ihm momentan Haustierbestattungen. Genau. Sie können also sehr gern mit Ihrem allerliebsten verstorbenen Haustier zu mir in den Wald kommen. Wir werden dann gemeinsam das Tierli kremieren und anschließend aus den Knöcheli Traumfänger basteln. Schön. Oder flauschige Ohrenwärmer aus dem Büsifell. Aus einem Hamsterbälzli ein iPhone hüllen. Ja, schön. Sie können wieder etwas heimnehmen von Ihrem Liebsten. Ja, das ist schön. Das ist schön, ja. Das ist schön, ja. Das ist Ja, das schön. ist schön, ja. Das ist schön, ja. Sie sehen, der Markus, er hat etwas parat für alle Menschen da draussen mit einem ganz starken Bezug zu der Natur. Genau, man Menschen- könnte sagen, für Leute mit einem grünen Daumen so Genau, quasi. ist gut. Ja. Es sind Menschen, Oder auf Leute, die es im Leben ohne auf einen grünen Zweig Ja, gebracht Markus, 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 es lange jetzt ein bisschen gut. Oder wo lauter Bäume den Wald nicht mehr sehen. Also, Markus, Das Markus, Markus, jetzt jagt mir der Killer zum Dorf aus. Entschuldigung. Nein, Markus, immer tust du mich einschwätzen, Ja, Markus. Entschuldigung, ja. Nein, Entschuldigung, Markus, habe ich nicht gern. Ja. Entschuldigung. Wirklich nicht gern, Markus. Jetzt, merkst, Markus, du bist überhaupt nicht bei dir. Nein, ich bin nicht gemittet, ja. Ja. Das güchseln wir nachher noch an miteinander, Ja, gell? ist gut. Jetzt Entschuldigung. fertig jetzt, Markus. Ja, Entschuldigung. Nein, Markus, jetzt sag nicht immer Entschuldigung. Es tut mir leid. Ja, also. Markus, das habe ich nicht gern. Was? Markus, du bist frech, Markus. Immer kommt, dann kannst du doch nicht schaffen, Markus. Nein, jetzt sagst du einfach mal nichts. Nicht. Markus! Hat's dir gut Herrli aufgestellt. Du nicht auch noch lange bis gut, Markus. Markus, das macht mich wirklich butterbutter hässlich, mach mich jetzt, Markus. Wirklich hässlich, Markus. Fertig jetzt, bist du gut. Ja, bin ich am Schaumen, Ja, du. ich merke es auch. Das ist ganz brüllen. Nein, Markus, wirklich fertig jetzt. Das brodelt in mir, Markus. Das macht mich butterhässlich, macht mich das, Markus. Ja, siehst du da, Täterli, ich siehst du, Täterli. Fertig jetzt, Ich hab's Markus. gesehen. Und da unten Ruhe im Kölz. Bist du gut? So kann ich nicht schaffen, Markus. Das finde ich ganz ruhig. Ja, ganz ruhig. Ja. Doch. Aber bist du gut? Ja, du! Ich stopf dir dein Brillengestell quer in die Fresse rein, Markus! Ich mache auch Anti-Aggressionsseminar. Es ist mir schwindelig geworden. Ist doch ein bisschen schwindelig, ja. Ja, es ist mir schwindelig. Ja. Markus, fertig jetzt, bist du gut? Ja. Verstanden? Ja, ist gut, Entschuldigung. Nein! Markus! Man kann im Leben nicht immer Entschuldigung sagen! Sie müssen entschuldigen. Also das geht überhaupt. Wenn wir runterfahren, Markus. Ja. Haben wir wieder Frieden? Ja, unbedingt. Gut. Schön, dann müssen wir jetzt wieder gemeinsam unterwegs sein. Ja. Hast du mich wieder gern? Ja. Brutal sogar. Schön, schön, schön. Kann also auch von meiner Seite sagen, es kommt langsam wieder. Schön. Ja. Freut mich. Schön, schön. Also dann haben wir jetzt wieder Frieden. Ja. Wir sind in Einheit, ja. Ja. Wir sind mal l'Unité, ja. Und wir wollen jetzt gerne Ihnen mal so eine Klangtherapie demonstrieren. Ja. Für das müsste die ganze erste Reihe schnell auf die Bühne führen. Nein, Markus, Markus, es ist fertig. Nein, Entschuldigung. Ich hab- Markus, bist du gut? Ja, ich weiß nicht. Das macht mich wirklich aus. Jetzt immer normal weiterarbeiten. Ja, Entschuldigung. Ja. Nein, ich sag nicht. Hast du nicht gehört? Ja, ist gut. Dann würde ich sagen, wollen wir Sie jetzt ganz offiziell willkommen heißen zu Körper, Klang und Kosmos. Technik, kann ich ein bisschen Atmosphärenmusik haben, etwas ganz Feines. Danke vielmals. Ja, wir haben immer einen Techniker hinter dem Baum. Ja. Ja, er heißt Birk. Ja. So. Das ist schlecht. Ich muss sagen. Ja, so. Hätte ich jetzt machen, bist du gut. Ja. Also, dann wäre der Moment da und wir laden Sie ein, du nicht reinschwätzen, bist gut. Wir laden... Hinter dran, hinter dran. Yes. Leck, mir hat's den runtergeschnetzt. Ja, der ist geerdet. Kann man sagen. Ui, dann Soll ich anhocken? Ja, darfst du anhöckeln. Ganz fein anhöckeln. Ja, upsla, nicht so grob, bisschen gut. Also, dann ist der Markus jetzt bereits da in Position. Ja, im Schneidersitz ist er da. Und ist bereit fürs Empfangen von meiner Klangtherapie. Ich möchte vorausschicken, dass wir ganz bewusst voraus sind. Ja, da voraus in der Natur. Im Wald. Ja, wir haben Bäume um uns herum. Sträucher, Büsche, ja. Man schmeckt das Holz. Wunderbar. Da unten lauter Vollpfosten. Ja. Es ist so schön, dass wir können da... Da hat's noch einen Fuchs! Ja, ist ihm nicht so angenehm. Dann würde ich sagen, bevor ich den Markus... Hörst du auf lachen, bis du gut machst. Hörst du auf? Mach, weißt, sonst kommen wir nicht rein. Ich möchte... Zuerst muss ich den Markus befreien von der sogenannten elektromagnetischen Strahlung. Ja, wir alle sind Träger von Elektromagnetismen. Ja, die muss ich rausfiltern beim Markus. Du musst dich relaxen, Markus, gell? Und zwar tue ich die rausfiltern mit dem Bürdeli alten Akkulader. Ja, es sieht gespässig aus, aber das funktioniert. Ich kann die Akkulader jetzt ganz sanft kreisen lassen, ja, um den Äther von Markus herum. Ja, du hast dich ganz schön fallen lassen, Markus. Das genießt. So tue ich mal sanft anschwingen, ganz sanft tun wir es anschwingen, dass wir... Entschuldigung. Ja. Entschuldigung, Markus. Ich habe es extra gemacht. Ja, So kann ich die Akkulader jetzt sanft schwingen lassen. Ja, das ist jetzt die sogenannte Akkupunktur. Ja, wunderbar, schön. Hat er auch so offen das dritte Auge, der Markus gesehen, das bitte, oh, schön, das dritte Auge. Nein, egal. Also, dann haben wir da, fangen wir an mit einem klassischen Klangelement, der Klangschale. Schön. Die Klangschale tue ich am Markus jetzt vorsichtig aufs Haupt legen. Schön. Das Schüsseli liegt auf der Schüssel. Ja. Du musst es geniessen, Markus. Machst es gut, Markus. Die Schallwellen vom Klangschäleli gehen jetzt langsam abwärts. Durch die Schädeldecke durch. Und dann kommt lang nichts. Ich habe vergessen anzuschlagen. Ja, wir machen Machen wir es jetzt so. Die Schallwellen gehen tief runter, bis in den Körper runter, tun sie runterknitten. Nein, Mach, jetzt musst du ganz schnell eine Glocke langen. Entschuldigung, dann Ruhe im Gehölz, danke, ich bin froh. Ja. Machst es gut. Ja, du musst massieren, das dritte Auge. Schön. Dann gehen wir weiter mit dem Markus Wunschinstrument, der Kalimba. Schön. Oh, geniessen. Jesses, Markus. Achtung, Solo. Tönt genau gleich. Egal. Oder aus der Indianerkultur. Sanfte Beschallung, das Trümmeli. Leck, mach ich einen Scheissdreck da. Also, und was haben wir noch? Jetzt, Markus, öffne deinen Geist. Mach's auf, dein Chakra. Und empfang die sanfteste von den sanften Klängen. Geniess es, Markus. Schön!